Abraham, you're the God of covenant, faithful promises. Time and time again, you have proven, you just what you say. Though the storms may come and the winds may blow, I remain steadfast. And let my heart learn when you speak a word, it will come to pass. Great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising sun to the setting sun, I will praise your name. Great is your faithfulness to me. To age, though the earth may pass away, your word remains the same. Yeah, your history can prove there's nothing you can do. You're faithful and true. Though the storms may come and the winds may blow, I remain steadfast. And let my heart learn when you speak a word, it will come to to the ground, my hope and firm foundation, you'll never let me down. I put my faith in Jesus, my anchor to the ground, my hope and firm foundation, you'll never let me down. I put my Die Halbwertszeit von Versprechen ist oft nur erschreckend kurz. Manchmal ändern sich die Voraussetzungen im Wochentakt. Beziehungen zerbrechen schon bei kleineren Unstimmigkeiten und wir suchen händeringend nach Halt und Orientierung. Wir alle wünschen uns Treue und Verlässlichkeit
und scheitern oft genug selbst an unseren eigenen Idealen. Auf wen kann man sich denn heute noch verlassen? Wem können wir noch glauben? Wo wird uns Vertrauen nicht nach kurzer Zeit bereits wieder enttäuscht? Schlussendlich gibt es nur genau einen Ort, wo diese Sehnsucht in unserem Herzen wirklich gestillt werden kann. Great is your faithfulness, schrieb Aaron Moses in seinem Lied Promises, das wir soeben gehört haben. Groß ist deine Treue. Er spricht damit Gott an, der sich nicht ändert. Seine Versprechen werden sich erfüllen. Etliche davon haben sich bereits erfüllt. Und die ganze Bibel ist voller Beweise für die Treue Gottes. Angefangen bei den Bundesschlüssen im Alten Testament bis zu uns heute. Gott ist da in den Stürmen des Lebens. Er gibt Halt und Orientierung. Daran müssen wir uns immer wieder selber erinnern. In unserem Alltag droht es ansonsten unterzugehen. Groß ist Gottes Treue, auch in meinem Leben. Er ist da in den Stürmen des Lebens. Er gibt mir Halt, wenn ich am Verzweifeln bin. Und wenn ich am Boden liege, hilft er mir wieder auf. Er ist es, der mir die Kraft gibt, jeden Tag aufs Neue für ihn unterwegs zu sein. Manchmal sind es die Kämpfe im Verborgenen, die Herausforderungen, von denen die anderen gar nichts wissen. Aber Gott kennt sie und er ist an unserer Seite. Immer wieder hat er bewiesen, dass er tut, was er sagt, heißt es in diesem Lied. Und dafür möchte ich ihn loben. Mit meinem Leben soll seine Herrlichkeit wiedergespiegelt werden und mein Leben soll ihm Freude bereiten. Mein Herz muss es immer mal wieder neu durchbuchstabieren. Aber es bleibt wahr. Gottes Treue zu uns ist groß und verlässlich. Auf ihn setze ich meine Hoffnung, weil seine Treue nie zu Ende geht. Lasst uns beten. Himmlischer Vater, und ich danke dir für diese Treue. Ich danke dir, dass du da bist in den Stürmen meines Lebens und mich trägst und hältst. Ich danke dir für diese Gewissheit, dass deine Treue groß ist. Und ich möchte mich daran festhalten, in den Stürmen und in den Herausforderungen des Lebens. Dir sei Lob und Ehre. Amen.